Liebe Ronny, ich möchte, dass du weißt, dass das, was zwischen deiner Mutter und mir vorgefallen ist, nichts mit dir zu tun hat. Ich hoffe, der Sommer bringt uns einander wieder näher. Daddy! Joe, mein Junge. Ich hab gehört, du bist aus New York. Was machst du dann hier? Meine Mom hat mein Bruder und mich den Sommer über bei unserem Dad geparkt. Ich hab leckeren Speck. Hast du schon gefrühstellt? Sie ist Vegetarierin, Dad. Total lächerlich. Ich würde darüber gern mit einer Freundin sprechen, wenn ich eine hier hätte. Oh, willst du reden? Ja. Na dann los. Manchmal braucht man ein wenig Abstand von den Menschen, die man lebt. Das heißt aber nicht, dass man sie deshalb weniger liebt. Manchmal liebt man sie dadurch sogar noch mehr. Hör auf, so zu grinsen. Das nervt. Ist mein Lächeln nervig? Lass mal sehen. Irgendwie schon.